Verbindung haben Sie zu diesen Rügen, was können Sie darüber berichten? Ja, eigentlich gar keine. Ich war noch nie hier am Ostsee. Ich freue mich natürlich sehr, hier zu sein. Es ist wirklich wunderschön. Mein Freund Per Wittner ist dort auch profitiert. Petr kommt aus Leipzig und hat mir schon so oft über den Ostsee erzählt. Ich war hier sehr oft als kleines Kind und freue mich wirklich, dass ich die große Anreise doch gemacht habe, weil es ist eigentlich noch schöner, wie ich erwarte habe. Ich freue mich sehr auf Sonntag auf das Rennen. Ich glaube, das ist schon mal ganz was Besonderes vor den Inseln. Und ich sehe da große Potenzial, dass das Rennen hier ein ganz großes Ding wird. Und die Ostsee lädt Sie ein zum Baden oder zum Schwimmen? Momentan sind da ein bisschen Höhe Wellen, aber ich habe schon nachher nochmal vor, um Schwimmen zu gehen. Deswegen für die Amateuren wird das halt etwas schwieriger, aber als gute Schwimmerin überlegt man das schon. Wir hoffen natürlich alle, dass für Sonntag der Wind dann noch ein bisschen weniger wird, weil das Werk und das Rennen natürlich hat schon die ideale Situation. Das Starterfeld ist sehr stark. Welchen Platz rechnen Sie sich aus? Ja, eigentlich, wenn ich bei einem Rennen starten möchte ich gerne gewinnen. Natürlich, ich fahre nicht hierher für einen Top 3 oder irgendwie sowas. Ich bin hier, ich bin fit und ich stehe jetzt vier Wochen vor die große Weltmeisterschaft auf Hawaii. Und deswegen, die Form passt schon sehr gut, die Strecke liegt mir gut, ich möchte einfach gewinnen. Und alles andere wäre ein Sieg, wäre für mich enttäuschend. Ich kann Sie noch beruhigen, das Wasser ist hier immer da. Nicht so wie an der Nordsee, wir haben keine Erb und Flut. Das habe ich schon gehört, ja genau. Was haben Sie gehört? Wegen dem Erb und Flut, dass es Wasser hier immer gibt. Da sind schon Leute nach Holland gefahren und die haben gesagt, sind wir angekommen, war das Wasser nicht da. Stimmt, das Wasser ist immer hier, das ist schön. Dann alles Gute und toll, toll, toll. Vielen Dank. Vielen Dank.